Theodor Storms Weihnachten Weihnachtsabend 1852 Die fremde Stadt, das schritt ich sorgenvoll, Der Kinderdenken, die ich ließ zu Haus, Weihnachten war's durch alle Gassen scholl, Der Kinderjubel und des Marktes Gebraus. Und wie der Menschenstrom mich fortgespült, Drang mir ein heiser Stimmlein in das Ohr. Kauft, lieber Herr, ein mageres Händchen Hielt feilbietend mir ein ärmliches Spielzeug vor. Ich erschrak empor, und beim Laternenschein Sah ich ein bleiches Kinderangesicht. Bis Alters und Geschlechts es sein mochte, Erkannte ich im Vorübertreiben nicht. Nur von dem Treppenstein darauf es saß, Noch immer hörte ich mühsam, wie es schien. Kauft, lieber Herr, den Ruf ohne Unterlass, Doch hat wohl keiner ihm Gehör verliehen. Und ich, war's ungeschickt, war's die Scham, Am Weg zu handeln mit dem Bettelkind, Ehe meine Hand zu meiner Börse kam, Verscholl das Stimmlein hinter mir im Wind. Doch als ich endlich war mit mir allein, Erfasste mich die Angst im Herzen so, Als säß mein eigen Kind auf jenen Stein Und schrie nach Brot, Indessen ich entfloh.